Ich will doch noch richtig ein dramatisches Finale, du. Guten Morgen. Guten Tag. Du, du, schaut do aus. In Brisenheim. Runa, was möchtest du? Ihr seid wieder zu Hause. Habt ihr mir etwas mitgebracht? Ich hätte gerne eine Puppe. Oder vielleicht ein schönes neues Kleid. Eine Puppe oder ein Kleid? Noch einmal danke, dass ihr mein Ach, wohin denn? Haus Seeblick, geht jetzt? Passt. Ich mache alles fertig. Wir treffen uns dann dort. Auf Wiedersehen, mein Schatz. Reit ist ganz schön gemein. Sie bestimmt immer, was Lars und ich machen sollen. Noch einmal danke, dass ihr mein Eine Puppe oder ein Kleid? Ich schau mal, was da gibt. Eine Kleinigkeit muss es schon mal sein, oder? So bin ich mal grad eine Raubkatz. Die besten Stücke aus Belethor, was hast du für mich? Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Alles steht zum Verkauf. Werft einen Blick darauf. Meister Belethor, hast du Kleidl? Oder nicht? Eine Schande. Aber Pfeile, oder? Die brauch ich. Pfeile brauchst du immer. Und von mir kriegst du, pass auf. Die Kapuzen brauch ich nicht. Ciceros Hut, scheiße. Diamantklaue. Eine Eisenklaue brauch ich noch. Hau's weg. Lehmschuh. Der Ballast, weg damit. Das Kleinod. Passt. Bitte kommt wieder. Ein Kleid hat er nicht, gell? Komischer Lohn. Gibt da ein Bekleidungsgeschäft? Auch nicht, oder? Mein liebster Saufkumpan, besorgt mal ein wenig Met. Breno ist schon wieder der Lumpensammler. Kommt herein. Ich habe gerade das Brot neu angefacht. Setzt euch. Wer kennt sich da aus? Ja, da hinten. Die Sicherheitslage in Weißlauf ist furchtbar. Eine Schande ist das. Was ist? Ich sagte doch, ich möchte nicht gestört werden. Bei den Göttern, ihr lebt ja noch. Ja, selbstverständlich. Aber ich habe gehört, eure Zuflucht. Bitte, ihr dürft jetzt nicht denken, ich hätte irgendetwas damit zu tun. Ich wollte, dass der Kaiser stirbt. Der wahre Kaiser. Das will ich immer noch. Es war Maro. Er. Ihr meint, nach alledem ist die Dunkle Bruderschaft immer noch willens, den Vertrag zu erfüllen? Das sind ja verblüffende Neuigkeiten. Wunderbare Neuigkeiten. Der Kaiser befindet sich immer noch in Himmelsrand, aber nicht mehr sehr lange. Er ist an Bord seines Schiffes, der Kataria, die in der Bucht von Einsamkeit vor Anker liegt. Doch ihr müsst euch beeilen. Wenn es euch gelingt, an Bord dieses Schiffes zu gelangen und Titus Mede den Zweiten zu töten, wie vereinbart, dann verrate ich euch, wo sich das Versteck befindet, das euren Lohn enthält. Der Maro, wo ist denn der? Ich kann gut nachvollziehen, dass ihr diese Rechnung begleichen wollt. Zuletzt ist er am Hafen von Einsamkeit gesichtet worden, wo er die Abreise des Kaisers vorbereitet. Der Maro ist auffällig. Bitte, beeilt euch. Das Schiff des Kaisers wird nicht ewig vor Anker liegen. Moment, keine Panik. Das ergibt sich so bald nicht wieder. In Einsamkeit. Und das befindet sich da drüben, gell? Wie schaut da aus? Zu später Stunde? Gehn ma Kleidlgeschäft, oder? Hey, die feinen Gewänder. Allerdings haben die zu um die Zeit. Wart emal. Da warten ma 5 Stunden. Dann sperren die auf. Die glänzenden Gewänder. Da komm ich. Hier draußen ist es so. Wie schaut denn aus? Hat er a Geschenk für mich? Ah, lasst mich alles stehen und liegen lassen. Werft einen Blick darauf. Feine Kleidung. Gibt's ein Kleid? Ein Trauerhut, den mein ich, kommt gut an. Ein Kochhelm? Lauter so grafisch, ey. Aber ein Kleid gibt's doch gar nicht. Also so, schön. Mädchenkleid. Da, nimm mal, nimm das da. Werd schon taugen, oder? Endlich. Ah. Wenn ihr in den blauen... Damit ich das einmal gemacht hab. Pass auf, Serana, halt dich fest. Wir suchen uns jetzt an Maro. Der Schlingel. Der Drache mischt mit, oder was? Trifft dich grad gut. Woher seid ihr gekommen? Scheiße. Eine kleine Drachenrauferei dazwischen durch. Bei Fuß. Meine Rose, wo waren die? Lauf, Luna. Die sind auch schon auf dem Posten, schön. Meine Katzenbrüder. Mit den Katzen gegen den Drachen. Geht schon mal. Bleib lenken, hopp. Die pflasterten zu mit Pfeilen. Gott, Bruder, steh auf. Und wo bin ich? Oh, Scheiße. Mir brennt das Fell. Mehr Heilung. War knapp e Kiste, gell? Aber jetzt voll da. Wir haben gerade erfahren, dass jemand versucht hat, den Kaiser zu ermorden. Es hat nur seinen Doppelgänger erwischt. Diese weißen Flocken, die manchmal vom Himmel fallen, Oh Gott, zum Glück hab ich die nicht geheiratet. sind ein seltsamer Anblick. Der Kaiser, pass auf, der ist gleich fällig. Wenn ich da fertig bin. So, meine Seele hab ich, die ich gar net brauch. Das ist wie im Ur. Und bevor der Kaiser fallt, fallt der Maro. Kommandant Maro. Redet mit Geimund, wenn ihr ein Pferd haben wollt. Oder sprecht mit Katla, wenn ihr Arbeit sucht. Ich kann euch nicht helfen. Geht der dort rund? Nochmal gesperrt, geht zur Sicherheit. Aha. Serana, oben do. Jetzt hauen wir zu. Wie schaut denn aus? Überrascht? Bei den Göttern. Ihr? Aber das kann nicht sein. Ihr seid tot. Ihr. Kann schon sein. Woher seid ihr gekommen? Ja, die Watschen hat er schon gekriegt. Jawohl. Mir geschafft. Problem oder was? Wer auch immer das getan hat, ich werde finden. Also das war der Maro. Gut und schmerzlos. Und jetzt ist der Kaiser fällig. Kevin, ich plantsch nochmal. Wie hat der geheißen? Kaiser Titus der Zweite, oder? Den schneid ich en Kopf awwer. An Bord geh, wie komm ich da uff? Was hat das für Spezialeffekte? Dieser vorne oder was? Eine Lehmgrube. Kataria. Wie komm ich da uff? So, holt mich an Bord. Der Kater mag eigentlich gar kein Wasser.